Überfall in Berlin Aufgewachsen mit dem Kreuz und einem späten Lächeln, das sich ohne anzuklopfen, Herzlich Willkommen, du ungebetener Gast, in luftleere Köpfe schleicht. Wie lange würdest du zögern mit dem Kreuz für mich, wenn ich den Galileo gäbe? Das mit der Scheibe war ein Furz gegen alles, was du sonst vor uns versteckst. Kreuz oder Becher? Was erwartet mich von dir? Und deiner Bande. Wenn ich behaupte, du bist so gottlos und krank, wie die Erde rund.